Hallöchen, Hallöchen, Hallöchen. Herzlich willkommen zurück zu Stories, The Path of Destinies. Wir sind die One-Man-Army und probieren jetzt unsere Superwaffe, den Skyripper, mal aus. Reynardo had never been much of a student. At Swordfu School, he'd never read the books, just looked at the pictures. And Zenobia. But weapons he understood. His gut told him that the Skyripper would work great. He would use it to take out the Imperial outpost. And what's the worst that could happen? The thing wouldn't work, and then he'd take it to the scientists. Right? Right. Exactly. Aber die wird doch bestimmt nicht versagen, diese super-duper-Mega-Waffe. Ich bin gespannt, ob die jetzt wirklich schon irgendwie einsatzbereit neben uns her schwebt und irgendwie Gegner one-hittet oder so. Das wäre geil. Ein Fuchs der Tat. Down the path, Reynardo wondered why the parts of the Skyripper had only surfaced now, thousands of years after the Transcendent Emperor had discarded it. This Emperor, Isengrim III, had performed terrible, bloodthirsty rituals to invoke the lost gods. Perhaps that was bringing up lost artifacts. How perfect, then, that the Skyripper would reappear to be his destruction. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass der Skyripper vielleicht etwas Böses ist. Teste den Skyripper im imperialen Außenposten. Reynardo hoped his mother wasn't watching. Mutti wäre stolz auf uns. So, hier ist auch keine Werkbank leider. Schade. Okay, wir gehen weiter. Da können wir uns wieder langhangeln. Macht der Skyripper was? Ich will einen Stich da. Noch macht der Skyripper nix. Akzeptabel und perfekt. Jojo. Können wir mit leben, ne? This is quite the view, he thought. Ja. Schon schick hier. Das ist eine Kiste. Mit ganz viel Erz. Kommen wir hier weiter? Ah ja. Falsches Schwert, da kommen wir leider nicht weiter. Aber hier haben wir einen Altar, den wir sogar brauchen können. Das ist gut. Wie wir den? Ja, so bin ich. Oh nein. Oh nein, auch so noch. So ein Vieh auch noch. Anybody else want some? Gut und mangelhaft. Warte. Ein bisschen Heilung. Gibt es in diesen Kristallen hier auch mal irgendwas? Oder eher nicht so? Die können wir nicht kaputt machen. Haken ist was Feines. Ich hätte mal gerne eine Werkbank. He was tired of slaughtering ravens. Maybe it was time to test out the new weapon. He turned a knob on the Skyripper. It made strange, mechanical noises. The wheels spun faster. It began to hum. The Skyripper was following his every step. At least it acknowledged him as the master. But there was no trigger. How was he supposed to fire it? Fire, he said. Nothing happened. Well, maybe it just needed to warm up. After all, it hadn't been fired in thousands of years. Ich glaube, er fällt da gerade runter, der Skyripper. Reynardo had never met a weapon without a trigger. Or a handle. How did this thing work? Ja, das möchte ich aber auch mal mittlerweile mal gern wissen. Eine Werkbank! Hey! Hey, a workbench! He could try out his new bling. Wo fangen wir an? Fangen wir da an. Erhöht dein Angriffstempo um 10%. Jo! Den haben wir jetzt drin, aber mehr haben wir nicht.
Okay. Super, dann können wir vielleicht noch ein Schwert schmieden. Feuersturm. Ah, da fehlen uns noch 2 Erz. 2 Erz noch. Dann können wir... Verdammt. Dann können wir das Schwert nochmal upgraden. Kein Erz hier drin. Ich würde gerne darüber. Da ist eine schöne Kiste. Ich möchte dahin, bitte. Wo ist das denn? Nimm dich vor explodierenden Raben in Acht. Werden sie getroffen oder geworfen, dann explodieren sie nach wenigen Sekunden. Nutze sie zu deinem Vorteil. Gott. Einfach nicht von denen getroffen zu werden, während die explodieren. Ja, was macht der da? Der macht Schaden! Der Skyripper macht Schaden. Aua. Ich habe mich gerade so darüber gefreut, dass der Skyripper so abgeht. Dass das abgeht, zumindest ein bisschen. Ah! Ich sollte da weggehen, glaube ich. Wenn der explodiert, wäre es gut, wenn ich nicht da stehen würde. Okay, warte. Könnte vielleicht ganz hilfreich sein. Ah, das hat der Skyripper den kaputt gemacht. Auch nicht verkehrt. Ah, weg da! Das war knapp. Holla. Wenn der Skyripper was macht, dann macht er aber Holla. Holla, die Waldfee macht er dann. The Sky Ripper was making a whining noise now, and its wheels were spinning so fast he could no longer see them. Reynardo had a thought. Please? He asked. The Sky Ripper began to glow. Boom! The outpost burst into flame. Ravens flapped out screaming, wings on fire. The base was his. Aha. The far speaker toad came hopping out. Reynardo! It croaked, sounding like a toad version of Zenobia. Don't use the Sky Ripper. It will destroy the world. Oh nein! Yeah, sure it will, cracked Reynardo. Pull the other one. If you don't trust me, go see Calaveras. That sounded sensible. Why did she always have to sound sensible all the time? Oh, it was infuriating. Of course she would say that. He was supposed to hurry and bring the Sky Ripper to the council so the rebels could actually win the war. But what if she was right? Damn it. Okay, wir haben wieder die Wahl. Geh und sprich mit Calaveras. Der Skyripper erwies sich als erstaunliche Waffe. Er war in Feierlaune, aber dann machte Zenobia ihm einen Strich durch die Rechnung. Sie behauptete, der Skyripper könnte die Welt zerstören. Natürlich log sie. Wahrscheinlich. Aber was wäre, wenn das nicht der Fall war? Calaveras war der ultimative Experte in Sachen legendäre Artefakte. Vielleicht sollte sich Reynardo die Berge aufmachen, um mit Calaveras zu sprechen. Natürlich log sie, wahrscheinlich. Sie war ein feindlicher General. Natürlich hatte sie Angst vor dem Skyripper. Er würde die Waffe zum Rebellenstützpunkt zurückbringen und ganz einfach den Krieg gewinnen. Just this once, he would not let Zenobia get into his head with her logic and her wisdom and her appeals to reason. He was a fox. He'd go with his instincts, and it would all work out like it always did. Genau. Oh, he was sounding like a reckless idiot, even to himself. But if there was one thing Reynardo could never bring himself to do, it was turn back on a decision he'd made. Na dann werden wir jetzt mal vielleicht die ganze Welt vielleicht ist das auch ein schönes Ende, dass wir die ganze Welt untergehen lassen. Wäre ja auch nicht schön, aber selten. Okay. Imperials were flapping and cawing all around the ruins. They must be panicking with rumors flying of the superweapon. Maybe they hoped to find and destroy the base before he could put the Sky Ripper into action. The Sky Ripper was whining and heating up. It would be time to use that energy soon. Yeah. Machen wir gleich. Dann ein Altar. Sammle die Rebellen. Wie sammle? He wasn't that good. Yet. Okay, das heißt, wir haben noch keine Punkte freizuschalten. Aber ich möchte mich hier gerade ein bisschen aufstocken. Hallo? Kannst du mal bitte... Danke. Na. Jetzt die Frage. Nehmen wir jetzt den Teleporter? Wir nehmen mal die Tür. Ich
Schauen wir mal, was bei der Tür so passiert, wenn wir da durchgehen. Ob wir da vielleicht noch irgendwie ein paar Items oder so finden. Ah, nee, aber eine schöne Kiste. Sehr gut. Mit Fresh Erzen. socks, thought Reynardo. Please be fresh socks. Aber es waren leider keine frischen Socken drin, nur Erze. Okay, dann müssen wir also doch hier hinten weiter. Und da hinten sehe ich eine Werkbank. Ich hoffe, da kommen wir hin. Da sehe ich auch... Kann ich eigentlich runter? Ah, wir kommen hier an. Perfekt. Bei der Kiste kommen wir an. Ideal. Get all the ingredients for a pretty nifty sword. Yeah. Und da ist auch schon die Werkbank, wo wir das Pretty Nifty Sword mal craften können. Wir können den Feuersturm jetzt aufgraden oder Winterdorn. Während des Angriffs friere den Gegner ein. Okay. Klinge der Leere, das haben wir noch nicht. Steige die Bewegungs- und Angriffsgeschwindigkeit. Okay. Ich möchte aber eigentlich gerne den Feuersturm upgraden. Setze außerdem alle Gegner in der Umgebung in Brand. Ja. More fire? Yes, please. Ja, mehr Feuer bitte. So, jetzt können wir auch die Gegner in der Umgebung in Brand setzen. Was ziemlich cool ist. Da ist noch eine Kiste. Oh nein! Der Skyripper geht aber ganz schön ab. Gut und perfekt. Sehr schön. What was Zenobia talking about? This was a fantastic weapon. Ravens burst into flames with just a touch of its killer beam. He was tempted to leave it on all the time, but he didn't want to accidentally slice off some council toad's head or tongue. She'd been trying to distract him. Well, this time, no one was going to distract him. Drehen die um? Ja. Reynardo hated gogglers, but it freaked him out to cut them. Ja, die sind ganz schön eklig, die Viecher. Und da ist der Hebel. So. Und noch mehr davon. Alter Vater. Nein. Fuck. Ah, die machen zu viel Schaden. Die da hinten leben jetzt auch wieder. Ist ja super. So, ein weniger. Zwei weniger. Drei weniger. Vier weniger. 5. Haben wir noch einen? Da haben wir noch einen. Jetzt ist er auch weg. Sehr gut, da haben wir hier Ruhe. Da ist ein Buch, das wir nicht lesen können. Glänzt das so, weil das irgendwas ist? Nee. Okay, der nächste Hebel, den ich nicht angreifen wollte, sondern eigentlich nur aktivieren. The long stairs. So he was close to the rebel base. Nothing was on fire. So far, so good. That was awesome! Yeah! Ich weiß, er meint natürlich die Waffe, aber ich nehme das einfach mal als Kompliment für mich. Gut und mangelhaft. Naja. Hallo, wir sind da. Da brauchen wir das Eisschwert, ne? Oder dieses Eis- oder Windschwert. Auf jeden Fall haben wir das falsche. Aktivieren! Ah, der Geheimgang. Der geheime Geheimgang. As he headed towards the council chamber, Reynardo felt everyone watching him. You've saved the rebellion.
said the council speaker. Frankly, we were afraid you'd turn aside to save that idiot Lapino. Not bloody likely, Reynardo told them, feeling he was maybe being a bit harsh on the poor mad rabbit. If you never make sacrifices, he said, you're probably not doing the right thing. The speaker nodded. Are you ready to lead the charge? Let's roll, he said, with grim satisfaction. Reynardo set sail for the fleet. The Sky Ripper had lost its wine. It was humming now, as if it had taken some time to seat properly. He had always been irresponsible. This time, he'd done the right thing, made the hard decisions. He was a real hero. He hadn't let himself be distracted by old friends or old lovers turned enemies. Finally, he could be proud of himself. Yay! Wir können stolz auf uns sein. Ich bin gespannt, was jetzt passiert. He was ready. So was Sky Ripper. Yes, The we Sky can. Ripper had a will of its own. It picked out its own targets and set them on fire. This was going to be a short battle. He would set the ships on fire if he didn't need them to get to the Emperor. And he wondered if he'd see Zenobia, or if she'd flee. Wouldn't she be proud of him? At least, a bit of respect. He'd become an all-conquering hero. Können wir was craften? Nein, wir brauchen viel mehr Erz. Okay. Wir brauchen viel mehr Erz. Und yes, we can. Jetzt bin ich mal gespannt. Der ist echt eine super Hilfe, der Sky Ripper. Ich hoffe, wir haben den jetzt in jedem Run, wenn dieser hier beendet ist. Das wäre super. Würde uns einiges ziemlich erleichtern. Da kommen wir noch nicht durch, ne? Ne. Da haben wir immer das falsche Schwert. Da ist noch ein Altar. Haben wir was? Oh ja, wir haben was. Was ist der Unterschied? Oder wir nehmen mal Combo. Okay, machen wir mal das. That could be useful. Ja, ich hoffe doch. Ich hoffe, wir haben auch genug Combo... Oh nein. Bauen genug Kombos auf dafür. Danke, Sky Ripper. Oh. Da stirbt noch ein Rabe, aber... Haben wir jetzt schon gelevelt? Ja, das wird gespeichert. Okay, sehr gut. Nein! You could travel at night, so long as there are ravens to set on fire. Ah! Da bin ich nicht mehr schnell genug weggekommen von dem Explodierer. Dabei war ich so gut, hatte so eine riesen Combo auch. Verdammt. Wollen wir erstmal hier gucken? Nehmen wir doch erstmal das hier mit. 3 Erz. Really? Those flames really bring out your eyes. Gut, den Schildmann hat er weggemacht. Freut mich sehr. Ja, gut. Und das war's. Gut und perfekt. Schwing. Dann sind wir wieder hier oben. Das kennen wir ja schon. Letztes Mal waren wir aber mit Zeno-Dings hier oben. Jetzt sind wir alleine. Beziehungsweise mit dem Sky Ripper hier oben.
Imagine getting a horse up in one of these things. It would be cursing a blue streak. Wo kommen wir denn hier hin eigentlich? Ah, zu einer Kiste. Sehr schön. Fliegt nicht so weit weg. Holla. Da war aber einiges drin. Oh, ich wollte vielleicht noch die Kisten haben. Na, egal. Hä? Bin ich jetzt gelandet? Akzeptabel und mangelhaft. Wieso bin ich jetzt nicht mehr... Bin ich jetzt so weit zurückgesetzt worden? Ach, jetzt bin ich wieder hier, okay. Ja, ein Stück zurückgesetzt, wa? Dieses Effektfeuerwerk. Oh, das war's. Gut und perfekt. Sehr schön. Das lese ich doch sehr gerne. Reynardo felt a little better. Ja, will ich hoffen. So, wir machen das in dieser Folge. Natürlich bringen wir jetzt die Geschichte noch zu einem Ende. Ist ja nicht mehr allzu weit. Allzu weit und zu lang. Und nicht immer wieder ein paar Kämpfe jetzt noch dabei hier. Akzeptabel und perfekt. Sehr schön. Ist hier irgendwas? Nein. Kommen wir wieder an diese schöne Stelle. There was a parchment on a signpost. It was from her. Every time you fire, you risk the destruction of the universe. That's insane. We surrender. A trick? Maybe she really believed it. He could hear horns blaring the retreat. Maybe it was true. Maybe they had one. Da geben die echt auf? Haben die so eine Angst, so einen Respekt vor dieser Waffe, dass sie da echt aufgeben? Das wäre ja krass. So, ich warte auf den nächsten Bus hier. Don't look down, he thought. Ja, ist keine gute Idee, nach unten zu gucken, das stimmt. Gut und perfekt. Und Level Up. Und der Sky Ripper einfach abgeht, ey. Komm, setz den da in Brand. So, dieser E-Geschichte. Gut und perfekt. So, jetzt kommt die kleine Hüpfeinlage hier noch. Da muss man es eigentlich schon bald haben, ne? Wenn ich mich recht entsinne. Ach nee, da kommt noch das hier, genau. Ohne Gegner. Okay, ohne Gegner. Dann fahren wir munter weiter. Oh, was ist das denn jetzt? Was ist das denn für ein Vieh? Hexenmeister können Gegner verbessern und heilen. Verbesserte Raben sind sehr gefährlich. Okay. Sollten wir diesen blöden Hexenmeister mal vernichten. Ach, das ist der Schildmann da hinten, ne? So, akzeptabel und mangelhaft.
Oh, Kamera! And there was Zenobia, wearing the white robes of surrender. She came and kneeled before him. Why didn't you listen to me? I was trying to save you too. You're the enemy, he said. I was never your enemy, Reynardo. Then she spoke a terrible word and made a gesture with her hand. She stopped moving, covered in frost, and he wondered why she'd frozen herself. Then the Sky Ripper froze, and then, for a moment, he felt very cold and discovered that he couldn't move. The next thing he knew, the sun was a giant, monstrously red. It took up half the sky, and he was in a parched red desert. And then he was on fire. Oh. Reynardo stared at the book. He was still alive. Again. And still only flying away from burning Ubar. Had he lived that adventure? Or only dreamt it? Had he really died? It felt so real, not like a dream at all. And he'd lost again. Oh, he hated that. But he had made different choices. And he'd lost in a different way. It was the book, wasn't it? Oracles showed you your destiny. But this was showing him different ways he could die miserably. Thanks a bunch, book, he thought. But these were destinies that he did not have to fulfill. But he'd learned another true thing. Zenobia still had feelings for him. Das ist die nächste Wahrheit, die wir entdeckt haben. Und Reynardo Newcomb sind wir geworden, weil wir einfach alles in die Luft gesprengt haben. Und wir sind ein Held, der sich von nichts aufhalten lässt und kriegen 5 Feueressenzen. Und eine weitere Wahrheit. Zenobia hegt Gefühle für Reynardo. Belohnungsstufe 3 Fähigkeiten freigeschaltet. Yay! Story 7 und Story 5 haben wir. 2 von 4 Wahrheiten freigeschaltet. Okay. But that meant there must be a destiny where he survived and won, right? Otherwise, what was the point? And with that, the book's pages fluttered back once more to the beginning, and the clouds parted over the Isles of Boreas. It was time to choose. The rebellion was in trouble. Ravens were scouting for the secret rebel base. They needed a game changer. Pieces of the Sky Ripper had surfaced. Or so a scholar in the mountains had told him. Ich kann es nicht überspringen. Surely the Ich kann es nur unterbrechen. weapon that banished the lost gods could defeat the Emperor. Also, a temple had risen out of empty desert. The Emperor had brought the Sky Ripper pieces up out of ancient burial by his obscene rituals. Could this be where the Iblis stone was hidden? Someone better get it before he does, thought Reynardo. And also, his old friend Lapino needed rescuing. Of course, Reynardo had a pretty strong suspicion that Lapino had betrayed the rebellion. But could Reynardo really leave an old friend to the Ravens? So, und damit dürfen wir uns wieder entscheiden. Das haben wir gemacht, das haben wir gemacht. Das heißt, der Tempel wäre das nächste. Ich weiß jetzt gar nicht, wo der... Ich breche mal kurz im Hauptmenü ab und guck mal, wo ich dann wieder starte. Aber wir müssten... Der hat doch bestimmt gespeichert, nachdem er... Oder? Wenn ich jetzt fortsetzen mache. Okay, wir gehören. Ich beende das mal. Ich gucke mir das mal alleine an. Ich danke euch sehr fürs Zusehen. Ich hoffe, ihr hattet viel Freude, Freunde. Bis zum nächsten Mal bei Stories. Wenn ihr noch mehr davon sehen wollt, übrigens, sagt mal Bescheid. Ich hätte schon Bock drauf, weil da kann man noch sehr viel entdecken. Es gibt da noch sehr viele Enden, die uns noch offen stehen. Ich danke euch fürs Zusehen und lasst mich noch mal wissen. Bis zum nächsten Mal bei Stories oder bei all der in der Kasse. Euer Rainbird. Tschüss, Jan LP.